Wer waren früher deine Helden? Wen hast du als Kind bewundert und bestaunt? Wem wolltest du nacheifern? Wen siehst du, wenn du jetzt morgens in den Spiegel schaust? Nur wer sich seines Potenzials bewusst ist, kann es erfolgreich einsetzen. Auch in dir stecken ungeahnte Möglichkeiten. Wenn du dich verändern willst, dann ändere deine Perspektive. Nichts ist wirklich unmöglich. Graz 2011. Eine Stadt erfindet sich neu. Komm mit. Es gibt viele Gründe, an eine bessere Welt zu glauben. Und so ein junger Mensch macht schon was her. Ausflüge, Konzertbesuche, Gespräche, Spaziergänge, Grillabende. Kann man auch im Abo buchen. Du musst dir das ein bisschen wie ein Accessoire vorstellen. Helden von morgen, von der Stange für eine bessere Welt. Denk immer an das Potenzial. Vertrauen ist der Anfang von allem. Schau dich um. Sei achtsam. Wie fühlst du dich? Nur wer Gefühle zulässt, der wird auch berührt. Fühlst du dich sicher? Na endlich. Da ist eine Tür. Das ist eine gigantische Tür, in der sich eine Tür befindet. In der sich eine wirklich winzige Tür befindet. Das geht sich doch nie aus. Sagen wir, es ist Zauberei im Spiel. Wie von Zauberhand geht das Türgebilde so auf, dass wir da durchpassen. Das, was ich vielleicht spüre, dieser Verlust, das kann doch nicht immer nur der Verlust eines Flots sein. Die zweite Etappe der Heldenreise. Die Weigerung. Ich schalte es. Ja, das ist kein finster Untergrund. Da kann man leicht einbrechen. Die Entscheidung. Aber wir, wir wollen jetzt durchbrechen. In eine Zukunft hinein. In unsere Zukunft hinein. Und da ist es auch schon. Das Glück. Sauber und diskret. Wir nehmen das jetzt an die Hand. Das Glück. Da ist es mir eine Geschichte, die wirklich wichtig war. Das ist eine Liebe, die ich sonst nicht entfinden kann. Für andere Menschen nicht. Für die Arbeit nicht. Für die Natur nicht. Für die Natur nicht. Sportarten. Hobbys. Nichts kann von mir so geliebt werden, wie der Plot von mir geliebt wird. Na he's gone bang bang. Na he's gone bang bang. My day you shot me down. Untertitelung des ZDF für funk, 2017